Das war das gerade lenken, ne? Hat den Lober genutzt, ne? Da haben wir ihn übergenutzt.
der Sprint! Hey, Feuer! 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 Und nach rechts. Jetzt mal Bauchgefühl durch, oder? Ja. So, die Lisa, die spürst du nicht. Wenn du deine Tür! Hier rein! Wir können rein direkt ins Schafspur fahren, dann ist andere vorwärts und wieder raus. Und da ist auf der sicheren Seite, oder? Das war mal gut, oder? Ich bin gesund. Ich möchte ja die Steinflügel laufen. Voller Wasser.